Auch in diesem Jahr wurde das Folklorum der Kulturinsel ausgiebig gefeiert. 3 Tage lang wurde getanzt, gespielt, gesungen und gelacht. Dabei gab es nicht nur was für die Kleinen, sondern auch die Großen kamen nicht zu kurz. Besonders für Musikherzen war einiges geboten. Die Bandbreite reichte von polnischen Volksliedern über Irish Folk bis hin zu Rockmusik. Für jeden war etwas dabei. Samstag waren auch wir vor Ort und sahen zunächst die exotische Ibero-Tanzgruppe. Die Musiker von Balinka machten nicht nur traditionelle Roma-Musik, sondern trugen auch moderne Tanzchoreografien dem Publikum vor. Sind Sie schon mal hier im Folklorum gewesen oder ist es das erste Mal? Alle Jahre wieder. Okay. Und das seit vielen Jahren, seit 9 Jahren mit Stein und vorne weg als Gast. Und wo kommen Sie her? Aus dem Dreiländereck, okay. In der Nähe von Löbau, aus La Valle Lauber. Und was ist, haben Sie, wenn Sie hier einen Stand haben, auch Zeit mal sich so das Folklorum so ein bisschen anzuschauen oder? Das kommt ganz drauf an, wenn die Standbetreuung da ist, dann kann ich auch mal mich hier wegbewegen. Ansonsten ist das manchmal sehr schwierig, weil das Gelände ja auch sehr weitläufig ist. Da ist man ja locker eine Stunde unterwegs. Einen akustischen Ausflug in die schottische und irische Musikkultur bot die Dresdner Band The Mockingbird Man. Mit Keimzeit waren sie einer der Highlights des Folklorums. Getreu dem Motto „Das Beste kommt zum Schluss“ füllte die deutsche Kultband Keimzeit die Werkhalle und rundete einen eventreichen Tag mit ihren originellen Texten und Rockklängen ab. Und wir wollen euch dafür darauf. Ich spreche mal, ihr wisst ja, was ich meine. Sure.